Meine Ausrüstung. Kriegen mer die? Passt, oder? Zumindest hab ich das gekriegt. Also, Großvater, ich bin fort. So, der möcht jetzt nach Damaskus. Also, ich würd sagen, wir fahren mit dem Auto mal. Oder mit dem Bus. Die Chancen stehen aber schlecht. Altair, mich dünkt, meine Schüler verstehen nicht ganz, was es heißt, eine Klinge zu führen. Vielleicht mögt ihr ihnen zeigen, was ihr wisst. Wo möcht er? Also, möcht er waschen? Verteidigungsstellung auf der rechten Maustaste. Gut, du. Prächtig. Aha, das war's. Ein Combo-Kill. Und? Gibt die auf, oder was? Das Werk eines Meisters. Und so, meine Schüler, sollte ein Mann kämpfen. So, hat ihm nicht passt. Passt, oder? Tutorial brauchen wir nicht. Ihr seid beschäftigt. Ich verstehe. Hey, dabei kennen sie aus. Konzentriert euch auf euer Ziel. Lasst euch nicht ablenken. So, wir reisen jetzt nach Damaskus, haben wir gesagt. Werft eure Waffen nicht so unbesonnen. Für einen Zweikampf. Damit mal was vorwärts geht. Sonst quatschen sie sich grad tot, gell, die Buben. Pass auf, die Reise nach Damaskus. Können wir abkürzen? Geht schon, oder? Meister Assassine kann das. Oder blöde Kuh. Oder blöder Hund. So, da reisen wir jetzt. Hat er nicht ein Pferdl gegeben? Oder da ist das? Da ist was. Ja, das ist ja, wie elegant. Geht das schneller? Geht schon. Der fünfte Gang. Das ist auch so, mit einer Pferdestärke. Und die Buben in Damaskus oder was? Haut die gleich in der Nachbarschaft. Sollten Sie einen Tumult verursachen, ist es ratsam, das Gebiet zu verlassen. Einen Tumult? Um keine weitere Denkt über mir. Was haben wir da jetzt? Damaskus? Das sind Verbündete, aber die da hinten. Oh. Was ist das für einer? Haltet die Augen offen, Narren. Ein Aussichtspunkt. Ich bin nicht in der Stimmung für so etwas. Um das Umland zu überblicken. Da drum, wart einmal. Ich schau mich noch. Er wird sich noch verletzen. Du, geh. Und er wünscht mir nur das Schlechteste. Der Bengel. Ich hab ihn durchgefunden. Wann wird er mit dem Unsinn aufhören? Also, Umschalt halt loslassen. Dort, wo die Adler kreisten, na, pass auf, da muss ich um mich. Und dann mit E betätigen. So, was bringt dir die ganze Sach? Einer von 12. Pferdchen bei Fuß. Brav, Pferdchen. Ja! Damaskus. Wie viel? 1000 Meter? Da springt er runter, wart einmal. Und auf Tabulatur bei meiner Karte. Komm her, da. Das sind die Aussichtspunkte. Damaskus ist da hinten. Und da bin ich immer. Das heißt, das vorne sollte man mal im Blinker setzen. Was ist das? Tötet ihn! Was hat denn das? Du entkommst mir nicht! Ja, seid ihr des Wahnsinns? Bin der schlimmste Watschenverteiler im ganzen Land. Sie jammern, sind die hier oder was? Los, liegen. Die verblöden schon. Aber bringt das was, wenn ich die wegschnetzelt? Ja, nicht, oder? Eine Heilung? Damaskus, jawohl. Alter, wer ist das? Die Osmanen oder was? Wo sind die da hinten? Fahnen, schön. Scheiß drauf. So, scheiß auf die Fahnen. Weiß ich gar nicht. Halt die grad auf. Aber das Türmchen, schalte den frei. Tötet ihn! Nein. Klettern, so gesagt. Komm raus, stell dich! Hier! Er ist hier! Wie schaut's aus, kommt die rauf? Nicht, oder? Beim Klettern seid ihr nicht so flott. Alter, die Blicke kreisen lassen. Wobei, ich bin sowieso. Wie konnte er mir bloß entwischen? Das kostet dich den Kopf. Watschen kriegst. Blöder Ami. Bei der Pferd halt bei Fuß. Wir reißen ab. Haltet ihn! Du wirst mir nicht entkommen! Die Reise nach Damaskus. Un wie kumm ich do ummi? Oh Gott. Ja, ich sehe ihn! Du kannst nicht davonlaufen! Ja! Mag ich behaupten, das ist der verkehrte Weg. Damaskus. Do unten ummi. Da, dort liegt er! Geh weg do, du Heiliger. Hab mich vom Pferdl abgeschlagen. Ein brutaler Ami, hä? Ja, also gut, beruhig dich do. Und jetzt? Defekt oder was? Muss ich das Pferd züchtigen oder was? Damit's wieder hört. So, hat sich beruhigt? Noch nicht, gell? Scheiße. Tun wir anders. Taugt nix mehr. Nimm das da. Da sind wir mitten in den Schlamassel geritten. Ja! Ein Schwert. Pass auf, Damaskus, wie schaut da unten aus? Wie do besser? Haltet ihn! Du gehörst mir! Nein, ich gehör dir nicht. Richtung Damaskus. Passt, oder? Kette geben. So, gib dem Pferd die Sporen. So passt es. Hol mal den Boden. Bin ein wilder Reiter. Hey, da bin ich vorbeizischt. Mit nur PS. Eine Fahne kriegt die so. Haltet ihn! Da ist er! 100 Flaggen. Die sieht er nicht alle. Also ich stülp drüber. Da ein Turm, scheiß drauf. Also, alle möchten rauf da, gell? Sind ja schlimmer als ich. So, dann mir sagen, Damaskus voraus, oder? Da drum blinkt grad da is sie. Alles blinkt und pfeift da, gell? Die Katastrophe. So, springet! Lassen Sie sich Zeit. Durch langsame Bewegungen erregen Sie weniger ungewollte Aufmerksamkeit. Zeit lassen. Zeit ist Geld, Mann. So, dann mir sagen, jetzt sind wir in Damaskus. Endlich. Ja, ist ja das so. Also, ich würd mal sagen, fundig. Alles Feinde? Okay, mehr Beiten. Ich glaab, die mingen mich nit. Ich glaab, die han was gegen Bayern. Einen Bürger retten. Warum? Ihr habt falsche Lehren verbreitet. Blasphemie. Sag's mal so, Mann, dass es so bist. Doch nichts Falsches getan. Warum tut ihr das? Nein, geh runner da. Ich habe doch nichts Falsches getan. Warum tut ihr das? Der Herr ist mit uns, alter Mann. Ihr tut mir weh. Haltet euch fern von mir. So, mein Kumpel, brauchst du Watschen? Ja, doch. Ich bin der beste Watschenverteiler weit und breit. Seht das? Warte, wie schaut's denn aus? Danke, mein Junge. Ich wünschte, meine Söhne wären nur halb so tapfer wie ihr. Ich werde ihnen diese Geschichte erzählen, damit sie wissen, wie sich ein wahrer Held benimmt. Das ist ein böses Omen. Die Gelehrten helfen ihnen. Aha. Das ist ein böses Omen. Des Gelehrten? Der will mitmischen. Passt, oder? Kann man nicht immer auf den leichtesten Weg rein. Ohne großen Trubel. Ich mein, wir sind ja ein Assassine. Und nicht der Rambo. Interessiert ihr euch vielleicht hierfür? Nein? Ich habe aber noch viel, viel mehr. Ihr werdet nirgends bessere Preise finden. Kommt und seht meine Auslagen. Alles ist neu. Aber sind das die Osmanen schon, oder? Hätt ich gesagt. Also, drin bin ich, gell? Ohne Probleme. Also, is fromm, Brüder. War zwar schön mit euch, aber ich muss jetzt gehen. Wir können tun, was uns gefällt. Alter, was ist da los? Okay, Unrecht. Muss ich einschreiten. Heftig. Flieh, solange du noch kannst. Erbärmlich. Aber gegen drei Mann, gell? Wie schaut's aus? War das der Letzte? Ich hoffe es. Doch riskiere ich besser nichts und eile heim. Ihr könnt darauf wetten, dass ich es vorerst nicht verlassen werde. Ihr habt mir einen großen Dienst erwiesen. Seid versichert, das vergesse ich nicht. Wer könnte das getan haben? So, dann krieg ich grad meine Gelehrten wieder. Tun du noch nicht, gell? Das haben wir, was ist mein Plan? Weißt du das? Ich weiß gar nicht. Er hat gesagt, ich soll umreisen. Das sind die Gelehrten. Ich glaub, der möcht aa, oder? Was mag er haben? So, verschafft euch Überblick über Damaskus. Salah al-Din reitet ihm entgegen, um diese barbarischen Taten zu rächen. Betet, dass Gott, gepriesen sei sein Name, mit uns sein werde, auf dass er uns den Sieg schenkt. So, wo hängt's? Da hängt's. Also die Aussicht is am besten, gell? Der erste von neine. Armenviertel. Ihr werdet nirgends bessere Waren finden, das schwöre ich. Ja, wenn i mi recht erinnere, dann sin die Missionen irgendwo unten, oder? Kann des sei? Warum macht er das? Taschendiebstahl, brauch i gar nix. Was is des für en Prediger? Er wird dann gegen Jerusalem ziehen. Wir müssen ihn aufhalten, bevor es endgültig zu spät ist. Diese Stadt gehört uns, hat uns immer gehört. Und es ist unsere Pflicht, sie bis zum Tod zu verteidigen. Oder muss i, wart amal, zu dem Symbol, ha? Mein Geschickter. Die Kreuzfahrer müssen besiegt werden. Der fix. War besser beim. Jetzt könnt ma noch erklimmen, gell? Was gibt da rum? Stirb, Dieb! Da schinden sie die Dame schön. Sowas schon mal gesehen? Moment. Ich nicht. Dieb! Elender Lump! Is ein Haus Problem oder was? Stirb, Dieb! Hey! Euch kenn ich doch. Red du mit mir. Krawatschen braucht er. Wieder Weiberschinder. Gott ist auf meiner Seite. Du wirst nicht gewinnen. Kevin, wie schaut's denn aus? Der Herr sei gepriesen. Ihr habt mich gerettet. Die Stadt wird von eurer Tat Was krieg i von dir? Gelehrte, typisch. Oh, was ist das? Was ist nur passiert? Ja gut, dann is die Nebenmission, gell? Die muss gar nicht machen. Mein Hauptziel. Is des des da? Schon, oder? Im Büro? Da ma richtig dran. Büro, ich komme. Ihr wagt es, in meinem Beisein zu stehlen? Das wird euch das Leben kosten. Nein, ich rett dich gar nicht. Bin ja nicht von der Polizei. Helft mir! Stirb, Dieb! Ein Büro, wo ist das? So rum. Die Hände abschlagen. Das Büro des Verbindungsmannes. Was hab ich euch getan? Aha, da ist er. Herr Verbindungsmann, sin ma daheim? Altair. Schön, euch zu sehen. Natürlich, höchstpersönlich. Und in einem Stück. Ich freue mich auch, Freund. Was geschah, tut mir leid. Denkt nicht daran. Einige eurer Brüder waren vor euch hier. Oh, wenn ihr gehört hättet, was sie über euch sagten, ihr hättet sie stehenden Fußes erschlagen. Das ist schon gut. Ja, ihr habt das Credo wohl nie geteilt, oder? Das reicht. Entschuldigt. Manchmal vergesse ich mich. Was führt euch nach Damaskus? Ein Mann namens Tamir. Al-Mualem stört sich an seiner Arbeit. Ich soll sie beenden. Nun sagt mir, wo ich ihn finden kann. Sicher wisst ihr noch, wie man einen Gegner aufspürt. Natürlich. Herausfinden, wann er wo sein wird. Aber das überlässt man am besten. Ich verstehe. Geht und untersucht die Stadt. Stellt fest, was er plant und wo er arbeitet. Die Vorbereitung entscheidet den Sieg. Was könnt ihr mir über ihn berichten? Tamir bestreitet seinen Lebensunterhalt als Schwarzhändler, fangt im Souk-Bezirk an. Ich schlage vor, dass ihr die folgenden Orte aufsucht. Ein kleiner Basar nordöstlich von hier, die Madrasa im Osten und die Gärten nördlich dieses Büros. Konzentriert euch auf diese Orte und ihr solltet ihn gut kennenlernen. Ich soll vermutlich nach Erledigung zu euch zurückkehren. Ja, kehrt hierher zurück. Ich gebe euch Al-Mualems Feder und ihr gebt uns Tamirs Leben. Wie ihr wünscht. Doch bedenkt dies, Altair. Geratet ihr in Schwierigkeiten und wendet sich die Stadt gegen euch, kommt hierher zurück. Ich kann euch vor dem Sturm schützen. Seid aber gewarnt. Wenn die Feinde zu nahe sind, bleibt meine Pforte geschlossen, bis ihr sie abgehängt habt. Habt ihr verstanden? Ja. Einen Feind herzuführen würde die Bruderschaft gefährden. Sehr gut, dann geht.